Ob heilig du, ob sündig du vor allen, Hörst du schon auf, beginnst du erst zu sein. Lieb ihn allein mit zärtlichem Gefallen, Wieg ihn ein Kind auf deinen Brüsten ein, Und schläft er, darfst du nie ihn überfallen. Mehr als die Wollust wert ist Schlaf allein. Sei stets mit ihm, mag dich die Treue lehren, Sein zärtlich Schauen und seine Traurigkeit. Sei stets mit ihm, wenn Zweifel ihn versehren, So streichle ihn der Schwester Innigkeit. Doch wenn zu lang sündlose Träume wären, Halt eines Scheiterhaufens Glut bereit. Grüß niemand mehr, der vor dem dir behagte, Erstick nach allem Frühern die Pein. Sei du ihm die, die ich zu sein nicht wagte. Verdirb mit Sorgen nicht die Träume sein, Sei du ihm die, die ich zu sein versagte. Lieb bis zum Ende maßlos ihn allein.